Ist ein Add-on-Tool für Spotify, was ich jetzt seit eineinhalb Wochen, zwei Wochen benutze. Zusammen mit meinen, seit ich angefangen habe Spotify zu nutzen. Der Nachteil an Spotify ist, dass diese App riesig und grässlich ist. Finde ich, auf Mac, finde ich zumindest. Und ich habe mir immer gewünscht, dass die so einen Mini-Player hat, wie das iTunes hat, aber das hat sie halt nicht. Und da habe ich rumgesucht, vielleicht gibt es das ja irgendwie, nee, gibt es das nicht. Und man kann die nicht umschalten. Und dann habe ich halt geguckt, gibt es denn da Apps, für die das können. Und dann habe ich herausgefunden, ja, es gibt eine App, die macht einen Mini-Player und so ein Widget an Spotify und iTunes und Rdio und Pandora und Deezer. Und an alle möglichen solchen Web-Services, da kann die ihren Mini-Player rein integrieren. Und auf ein paar von diesen Diensten kann sie auch Last.fm-scrobeln. Und das Schöne ist, sie merkt auch, wenn du jetzt zum Beispiel umschaltest zwischen Spotify und iTunes, dann sagt sie, hey, ich habe das gemerkt. Oder du kannst sagen, mach das einfach alles automatisch. Und dann kontrollierst du ab sofort damit dann dein iTunes. Und das ist ganz nett. Also man kann sich halt entweder so einen Mini-Player einblenden, der ist halt dann nur so groß, zeigt halt gerade so die Informationen an. Und kann da halt skippen oder Pause machen oder was weiß ich, irgendwas. Und man hat halt auch so eine Cover-Ansicht, wo man halt das aktuelle Cover des aktuellen Leads sieht. Und bei manchen Cover-Designs gibt es auch noch so Play-Pause-Knöpfe drin und Skip-Knöpfe. Also finde ich total, total angenehm. Ich muss gestehen, ich weiß gar nicht, was es kostet. Das war irgendwie lächerlich wenig, irgendwie vier Dollar in der Größenordnung oder irgend sowas. Und ich habe das seitdem in Benutzung und gefällt mir sehr, sehr gut. Und es kommt ein bisschen auf den Dienst an, was die App damit alles tun kann. Weil es ist natürlich deutlich schwieriger, mit einer ausschließlich Web-App wie Pandora oder Deezer zu sprechen, als mit einer Desktop-App. Aber finde ich gut. Und wer halt Spotify beispielsweise benutzt und nicht immer auf die Riesen-App gehen will, um mal weiter zu skippen oder irgendwas, kann ich nur empfehlen. Heißt Simplify übrigens. Kostet 4,50. Ah, also kann man kaufen. Okay. Simplify, alle Links und Kram gibt es auf bizonso.de. Und das geht auch mit den Kartes-Versionen, wenn du nicht für Spotify und so weiter zahlst. Nicht wahr? Ich glaube schon, ja. Also ich wüsste nichts Gegenteiliges. Okay. Okay.